Ja. Nichts, was du tust, wird irgendwas ändern. Lass sie in Ruhe. Sie? Die Schwester? Das Haus ist wieder einmal leer. Seit vielen Jahren verlassen. So ein Idiot hat die ganz gesamte Stadt verflucht. Miau. Vielleicht finden wir mehr in der anderen Stadt heraus. Ah, okay. Muss ja nicht speichern wieder. In der. Was? Ah, jetzt kommt selber wieder zum Drache. In der anderen Stadt. Ah, anderes Ufer. Ja. Komm, machen wir jetzt noch schnell. Ich glaube, nicht gut länger. Ich würde es ja irgendwie noch gerne abschließen. Mal schauen, was da jetzt wieder ist. Wieder der Albtraum wieder einmal. Jetzt will meine Schwester nicht mehr aufwachen. Miau, bitte hilf uns. Anders als beim letzten Mal wissen wir jetzt, dass dies das Tun eines Gespensts ist. Beeilen wir uns. Wieder einmal auf diese Seite. Ja. Kein Bock auf dich. Kein Bock auf dieses. Aha. Nein, schon wieder die. Euer Einmischen muss aufhören. Dies ist das Einzige, was mir noch von ihr geblieben ist. Stirb. Einfach so. Nein, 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 nicht noch mehr. Unfair, unfair, unfair. Nicht gut. Aha. Aha. Muss vielleicht doch nicht die Töli. Au, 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 au. Irgendwas sagt mir, dass das noch nicht alles gewesen war, was wir von ihm gesehen haben. Gehen wir zurück in die Stadt. Ich habe da so ein mieses Gefühl bei der Sache. Doch hätte ich wieder Lab auf erhöhen. Wie viel habe ich? 1116 Münzen. Boah, wie schon nicht, oder? Leben auffüllen. Wie viel ist das? 650. Gönn ich mir. Gold macht alles stärker. Willst du es heilende Tatzen gegen... Ja, nicht unbedingt, aber ein bisschen mehr Heal kann ja nicht schaden. Das macht was? 59. Und das macht jetzt 55 LP, Lebenspunkte. Ja, doch, muss sich mal gönnen. Wusste ja zum Glück nicht oft, aber noch nicht oft. Aha. Schwester, es tut mir so leid. Ich konnte dich nicht retten. Ich bin so nutzlos. Wenn ich nur den Mut hätte, das Buch zu verwenden. Es war die ganze Zeit lang nur eine magische Erinnerung. Aber also könnte der Bauer seine Schwester letztendlich doch nicht retten. Komm, lass uns gehen. Wir finden in der gegenüberliegenden Stadt mehr heraus. Und wieder einmal auf die richtig. Ja. Hey, was kommt sogar in die Stadt oder was? Das ist jetzt ein bisschen nervig, was du da machst. Das Buch. Ich brauche Hilfe bei der Suche nach einem Buch. Früher gesucht. Wenn wir herausfinden, was das für ein Buch ist, vielleicht können wir den Fluch dann aufheben. Der Bauer ist nicht zu Hause. Wo ist er nur hin? Was mit dem Gebüsch? Er hat jedoch eine Spur hinterlassen. Vielleicht können wir ihr folgen. Beeilen wir uns. Okay. Sehr freudiges Gebüsch. Oh nein, nicht wieder in... Ah, doch nicht in die verbotene Zone. Ja. Die nehmen wir mit. Oh, die nehmen wir doch nicht mit. Vergiss es jedes Mal. Ja, obwohl mittlerweile. Ich glaube, die viel EP. Au! Viel EP, ja, aber vielleicht, aber... Viel Aua. Machen es aber auch. Hehehe. Komm schon. Hä, gab es hier überhaupt was? Au, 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 au. Ich würde es jetzt noch mal testen. Sonst liegen wir halt um und sonst heilen kann ich auch noch. So. Ich glaub nicht viel, ne? Mal schauen. 83, ja doch. Gut. Ja, aufpassen, das geht schon. Es wird nicht allzu hoch sein. 5, ja, weiß ich nicht, ab welchem Level sie Totenkopf zeigen. Ab 10 Level drüber. Ah. Ja, gesund war's nicht, aber... Ich glaube, ich habe mich verlaufen. Ah, ich habe die Spur wiedergefunden. Aha, oh nee. Diese Spur führt in die verbotenen Felder. Wir müssen vorsichtig sein, hörst du? Die Monster da drin sind wirklich stark. Ja, ich hab's vorher gemerkt, mit den Eulen. Ja, aber die wollte ich jetzt wirklich nicht. Hahaha. Anscheinend kommen wir zu spät. Das Buch, es sieht so aus, als ob er's hätte. Ich schätze, die ganze Schlamassel ist nur durch... Ich schätze, das ganze Schlamassel ist nur durch... dadurch gekommen. Wenn wir diese Quest nochmal machen könnten, vielleicht gelinge es uns dann, den Bauern zu stoppen, bevor er das Buch findet. 24. Die sind aber immer noch tot gehabt. Und jetzt ist ja eben da wieder der Drache. Ich laufe mal drum herum, vielleicht sieht man ja was. Hier dürft ihr alle tote Kopf sein, oder? Ja, sind sie. Tschüss. Oh. Oh. Wie viel Stutz? Wie viel Stutz? 500 Nummer nach. Aber neue Magie. Was? Absetzpunkt. Okay. Jetzt schnell schauen wegen dem Drachen. Vielleicht kann man sich ja noch so einen Umweg gönnen. Okay, da kann ich, glaub, wirklich irgendwie momentan nichts machen. Wie sieht die Map aus? Ich wüsste aber nicht, wie ich denn nachher so weiterkomme. Was haben wir da? Geh zur Questtafel, wenn du mir reden willst, mit mir reden willst. Ich verziehe dich. Jetzt verzieh dich. Entschuldigung. Okay. Level 20. Ich nehme mal an, der Weg, auf dem Wasser zu gehen. Aha. Die eigentlich jetzt gern machen, aber irgendwie interessiert mich auch jetzt gerade die andere Questreihe noch weiterzumachen. Mit dem Buch. Vielleicht da warten. Komm, wir warten da mal schnell. Mal schauen. Willst du mit dem Boss sprechen? Er ist der da drüben, der echt cool aussieht. Und so miaut. Oh, mir wird ganz schwarz vor Augen. Krieg grad dumm. So toll finde. Und du? Willkommen in Tadstadt, mein Freund. Der Gouverneur, genau, das haben wir letztes Mal gesucht, hat hier das Sagen. Sprich mit ihm. Da haben wir die KitKat. War mal interessant zum Sparen. Aber ist schon eine Menge. Vielleicht nicht. Ich würde schon gerne mal zum Magierturm da über, wenn das irgendwie auch gesund ist. Schauen zumindest, wie viel das kostet. Aua, aua, aua. Lass mich da schnell reinlunzen. Ein Moment, Monument. Viele der Narben, die unser Land noch trägt, sind auf den Drachenkrieg zurückzuführen. Viel mehr ist nicht bekannt, mit der Ausnahme, dass die Drachenblüter für seine Ende bedeutend waren. Ich frage, ob es noch mehr geht. Durch eine neue Questtafel. Aber jetzt gehen wir zuerst da schauen. Aha. Oh, nur 50. Nehmen wir doch mit. Frosttatze unterkühlt deine Feinde und macht sie langsamer. Wissen, Frosttatze gegen. Muss mal aufpassen. Das muss nicht falsch sein. Ja, nehmen wir mal. Jetzt haben wir eh noch ein Slot frei. Nehmen wir mal auf RT. Ich nehme mal an, das ist ja das, was die Drachen machen. 200 ist mir jetzt zu teuer, nur zum Schauen, für die Magie. Nehmen wir mal an, das machen die gegen. Ja, eben. Finde ich, glaube ich, jetzt auch nicht so spannend. Also zumindest noch nicht so spannend. Ja, kann ich auch schauen. Und, wie gefällt's dir? Das macht sie langsam, vielleicht. Interessant. Was haben wir da eigentlich für eine Quest? Sicher höher. 25, okay, die lassen wir mal was. Ah. Die fehlenden Zeiten. Der aber auch nach Buch. Nimmt aber nicht an, dass das gemeint ist. Nein, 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 au, au, au. Wo muss ich jetzt nochmal an? Nein, nein. Gerade nicht. So, schauen wir nochmal nach dem Buch und tschüss. Geht's aufs Wasser raus? Da rum. Aha, hat jetzt auch rechts rum können, wahrscheinlich. Naja. Hallo. Willst du Magie ausprobieren? Ja, so, das ist gerufen. Naja. Wie gesagt, ich find's jetzt nicht so prickelnd. Ja. Wow. Vielleicht sicher gewisse Gegnergruppen, die da empfindlich sind dagegen. Bin ich jetzt nochmal? Wollt ihr überhaupt dahin? Nein. Glaub nicht. Questus. Da haben wir das Fleisch. Oh, nicht schon wieder mit dem Fleisch, oder? Entsorgungsteam. Aha, jetzt geht es ums Entsorgen vom Fleisch. Vorher habe ich das Fleisch müssen bringen und jetzt muss ich es wieder weg. Wow. Ist halt mega wirklich. Ah ja, da Fleisch, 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 genau, eben. Okay, je nach Ort sind halt eben die gleichen oder die nächsten Quests. Ist halt ein bisschen mühsam, jetzt ein bisschen so durcheinander zu machen. Kann sich auch eleganter spielen. Aber du, wenn ich gerade da bin, oder? Kann man es mal mitnehmen. Ach. Da ist ja schon mehr. Zumindest noch das. Der zweite Katz Weihnachtstag. Oh. Ja, machen wir zuerst. Ich habe eine Idee. Selber Ort wie beim letzten Mal. Liebe Grüße, Red. Ja. Miau. Es ist mir gelungen, die ganze seltsame Fleisch zu krallen, ohne dass es jemand bemerkt hat. Und wenn wir es wegwerfen, werden die Stadtkatzen das Fleisch nicht mehr fressen. Genau, ich bin aber ziemlich träge. Könntest du ihr es wegwerfen? Ladet es irgendwo in den Büschen ab. Kleiner Busch oder großer Busch? Oder oh, ich habe nicht das Gefühl, dass das gut weggeworfen ist. Du lädst das Fleisch im Busch ab. Perfekt. Aber lass uns diesmal einen Ort auswählen, der so weit wie möglich entfernt ist. Ja, der unten rechts oder wie? Ja, da war wenigstens noch verbotener Wald oder tiefer Wald. Ey, du lädst das Fleisch im Busch ab. Gute Wahl, Katzkollega. Lass uns zurückgehen und Red finden. Okay, ich bin weg. Obwohl. Naja. Ja, das ist die Quest, Dude. Es ist zu ruhig. Wo ist Red? Gefressen. Wieso? Ist das Monster aus dem Haus da gekommen? Was ist denn mit euch los? Au, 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 au. Was geht hier vor? Oh, ihr habt es geschafft. Red, was ist los? Warum waren diese Monster in der Stadt? Ich hab gesehen, wie es passierte. Die Stadtkatzen verwandelten sich in Monster. Was? Das musste am Händler und seinem Fleisch liegen, Miauz. Ich lasse mir etwas einfallen. Schau später auf der Questtafel nach. Mitteilen. Könnte auch alternativ mittlerweile besser sein. Dann schauen wir schnell an. Ritterhelm. Nope, natürlich nicht. Ich glaube momentan, ja, so haben wir auch noch. Aber eben, das kann man ja, glaub ich, nicht einfach so aufbessern. Ausser es war bei der Schmiedin. Aber jetzt irgendwie den. Sonst wäre das ja relativ unnütz, wenn das nicht irgendwie auch mitlevelt. Sehen wir denn? Aha. Das dürfte aber jetzt, nein. 20 der Fleischverkäufer. Okay, let's go. Der Händler kommt. Hilfe, Miau, Red. Red ist in Gefahr. Lass uns los platzen, Katzkollega. Hier ist niemand. Und schau, das sieht ganz nach einem Kampf aus. Ich sehe eine weitere Spur. Beeil dich, wir müssen Red finden. Sag mal, der eine Sturz da finden. Ui, ui, ui. Aha, ab. Diese Spur führt in die Höhle dort. Red könnte in Gefahr sein. Besiegen wir alles im Inneren. Katzkollega. Was willst du denn? Level 20, ja. Ein bisschen drüber sind wir. Okay. Interessant. Hilfe. Okay, so ist fies. So enge Weg mit der Magie. Also man kann hier rechts, man kann hier links. Da kann ich aber nicht runter. Da kann ich auch noch nicht. Aber so, dann so, dann nein. Interessant. Zuerst mal so, dann da. Da haben wir ein geheimnisvoller Rube. Das ist ja vom Hut. Die zwei. Nice. Kann man eigentlich sortieren? Ah, einfach Waffen. Naja. Okay. Nicht aber schön anordnen. Okay. Ja, komm her. Da war jetzt fast der besser. Ich glaube, die Ebenen sind fies für die Art von Gegner. Okay, bei der gilt das jetzt mal nicht. Okay, man kann auch fies sein. Okay, da geht's gar nicht. Okay. Na, super. Wieder mal eine verschlossene Tür. Geht's da auch über? Nein. Da geht's auch nie hin. Sieht man ja zwar eigentlich, aber könnt ihr auch immer noch sehen. Da ging's nicht, hä? So, rüber. Dann wieder die High Fives. Gleich mal alles abschauen. Oh ja, das macht aber jetzt schön Schaden mittlerweile. Natürlich mit auf Magie Rüstung anzuziehen oder so. Oder den Zauberstab zu nehmen, wird das noch mehr machen. Aber der Hauptangriff ist nun mal Schwert irgendwie. Wir sind zu spät, Miauz. Red ist nicht hier. Wir müssen noch mal draußen nachschauen. Und Pfeife. Zwar. Pfeife. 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 22. Aha. Sogar noch geheim in Regen. Bitte, Ritterhelm. Naja. Da könnte es ja wirklich irgendwo auch noch schüchtige Wege geben. Und da geht's nicht mehr weiter. He? Also noch weiter offen. Ja. Zur Säule geht's auch nicht, das war's ja dort. Aber interessant die Höhle, das mal. Zwei weitere Spuren. Welche willst du folgen, Katzkollega? Jetzt erst mal schauen. Ja, eigentlich rechts rum war schneller, aber ich vermute mal, ich muss eh links. Rechts rum wäre zu einfach, oder? Ja. Anscheinend nicht. Ja, das ist nicht Red. Red, ist alles in Ordnung mit dir? Wo ist der Händler? Wie kommt's, dass ihr noch lebt? Waren die Monster und der Dungeon nicht genug? Red, du bist die ganze Zeit über der Händler gewesen? Drakot hat mir das Fleisch gegeben und mir Reichtümer versprochen. Du. Miau. Oh. Süße? Red? Bist du es? Haha. Red hat vermutlich auch von dem Fleisch gefressen. Ich schätze, Neugier ist der Katz ist tot, nicht? Und wieder einmal haben wir einen von Drakos Plänen vereitelt. Schnurtastische Arbeit. Oh, Kettenklinge. Kettenklinge. Eine Klinge aus Ketten oder was? Schauen wir natürlich gerne mal an. Oh, Verteidigungspunkte sicher mal geil. Nur eigentlich zwei weniger. Ja, wieso nicht? Da müssen wir jetzt die Hauptquest machen. Ganz da oben über dem See ist noch eine Quest. Da würde ich gerne hier nach rechts schauen, aber das Spiel lässt mich irgendwie nicht. Was ich wirklich ein bisschen komisch finde, schade finde. Aber ja nu, ist halt so. Ja, okay, doch, mehr durch. Ja, so ist aber schön auch schneller weg, wenn man so. Naja, ich bin jetzt ein bisschen unvorsichtig gewesen. Zu übermütig sogar schon. Darf man da, glaube ich, in dem Spiel auch nicht warten. Es ist schneller vorbei, als es einem lieb ist. Oder was haben wir? 1023 Stutz. Gehen wir hier nochmal ins Dorf. Oder geht hier ganz rechts. Das war ja das mit dem Buch. Ja, komm, wir gehen jetzt hier rechts. Vielleicht kann man das mal sogar abschließen, aber ich vermute noch nicht gerade so schnell. Das Buch noch einmal. Ich brauche Hilfe bei der Suche nach einem Buch. Früher gesucht. Okay, schlagen wir den Bauern bei der Suche nach seinem Buch. Lass uns gehen, schnell! Darf ich kurz ein Nickerchen noch machen? Yep. Schnell! Aha! Du gräbst ein Loch, wo du denkst, dass sich das Buch befindet. Du erhältst ein seltsames Buch. Das Nekrophotikon, das Buch, das die Toten wieder belebt. Nekrophotikon. Der Bauer muss versucht haben, das Buch zu verwenden und hat dabei auch die Stadt verflucht und entzwei gespalten. Gib mir das Buch zurück! Hallo? Na? Dieser Magier wird immer wieder zurückkommen. Solange wir das Nekrovortikon nicht zerstören. Doch die Katze, die den Fluch ausgesprochen hat, kann ihn wieder aufheben. Wir müssen diesen Bauern wiederfinden. Nein. Ah. Ha. Ihr beiden wieder. Wie kann ich behilflich? Du musst den Fluch aufheben, sofort. Nein, haltet euch von ihm fern. Lecco mio. Gut, halt den wirklich viel aus. Falsche Taste, Heal. Ich verstehe nicht, was hier vor sich geht. Schau, du Schnarchnase. Ich weiß, du liebst deine Schwester, doch nichts wird sie wieder zurückbringen, egal wie sehr du es probierst. Nein, nein, das Nekrovortikon, wenn ich nur. Es tut mir leid, doch du musst akzeptieren, dass deine Schwester von uns gegangen ist. Du hast recht. Ich wollte das niemals für uns. Vielen Dank euch beiden. Mir ist klar, was ich jetzt tun muss. Geheimnisvoller Stab. Damit haben wir schon das ganze Set. Puh, ich denke, der Fluch ist jetzt aufgehoben. Der Bauer kann jetzt in Frieden ruhen. Und Level Up. Aha. Aber da haben wir immer noch was. Einen Moment schnell. Aha. Was haben wir jetzt nochmal? Der Entschluss des Zwillings. Wird das vielleicht langsam bald vielleicht das letzte sein? Nehmen wir jetzt noch mit? Nehmen wir jetzt noch mal mit. Ja. Kommt und findet mich. Ich brauche ein letztes Mal eure Hilfe. Das ist dieser Magier. Aha. Er schreibt genauso, wie er spricht. Danke, dass ihr gekommen seid. Ich bin mir sicher, ihr wisst jetzt, wer ich bin. Du bist der idiotische Bauer, nicht? Ja, ich habe Jahre damit verbracht, das Nekrovortikon zu studieren. Und es hat mich verändert. Miau. Der Magier gibt dir Katzenmünze, die dir bekannt vorkommt. Tust du's? Bringst du dies zum Grab meiner Schwester? Sie mochte sie so gerne. Wenn du damit in Frieden ruhen kannst, dann tun wir das. Komm, ich weiß schon, wohin wir gehen sollten. Okay. Wieder ab in das verpfotene Feld. Haha. Wir sehen uns doch. Hilfe. Hilfe. Weißt du, es wird glauben, dass Katzen, die hier begraben liegen, mit neuen Leben wiedergeboren werden. Ein alter Aberglaube, aber die Leute haben ihn nicht vergessen. Du legst die Katzenminze auf den Grabstein. Ich konnte niemals einen Weg finden, um meine Schwester wiederzubeleben. Doch vielleicht können wir jetzt beide unsere letzte Ruhe finden. Ich danke euch. Oh, und nehmt dies hier. Wir brauchen es jetzt nicht mehr. Ein kleiner Beutel voller Gold fällt vom Himmel. Autsch. Wow, das ist eine ganze Menge Gold. Das müssen die gesamten Ersparnisse des Bauern sein. Vielen Dank, Bauer. Ich hoffe, du und deine Schwester ruhen in Frieden. Miau. Schwester. 3000 Heimischer. Könnte jetzt schon bald für eine größere Truhe lange. Nur habe ich keine Ahnung, was dort drinnen ist. Eieiei. Bock hatte ich schon, das zu finden. Eisplatte. Platte. So, was haben wir da jetzt noch? Da speichern wir jetzt noch mal kurz. Ein Moment. Vellingradsee. Schnurwache. Ja, die können aber schon noch verlassen. So, jetzt uns Dörfle. Willkommen in Tatzenstadt, mein Freund. Der Gouverneur hat das Sagen. Sprich mit ihm. Okay, sag ihm das gleich. Okay. Wie gesagt, da, die kostet 5000. Jetzt soll ich sparen. Ja, wieso nicht? Vorerst wüsste ich jetzt nicht genau, für was das Gold noch sonst soll nutzen. Dann speichern wir da noch mal schnell. Und dann, wie es da weitergeht, mit dem schönen Seemann, Katz, Mann, werden wir nächstes Mal erfahren. Nächste Folge von Cat Quest. Freue mich, wenn ihr dann wieder mit dabei sind. Wenn es euch gefallen hat, gerne ein Like da lassen, kommentieren, abonnieren und sonst sage ich damit schon mal vielen Dank fürs Zuschauen und auf Wiedersehen. Tschüss zusammen.